Bart sagen, aber jetzt muss ich ja was sagen. Ihr wart die besten Bandbegleiter auf der allerganzen Welt, inklusive Technik und Manager. Danke, dass ich dabei sein hab dürfen. Danke, dass ich so viel mit euch erleben hab dürfen. Ihr merkt, es fällt mir voll leicht. Taugt mir voll, aber man muss manchmal Entscheidungen treffen und ich bin nicht mehr die Jüngste und ich muss auf meine Nerven schauen. Wegen der Fahrerei, nicht wegen der Band. Also, danke. Na, ich bin die, die normalerweise alle ansagt. Luis, danke. Weil mit Luis kann man nämlich immer über Sachen philosophieren im Auto, weil er fährt ja sicher nicht allein, er fährt immer mit mir mit. Nein. Goiserer Fraktion, Roland, Martin, danke fürs Mitnehmen, Holen an irgendwelche Bahnhöfe auf der ganzen Welt. Andi, danke für die Gaudi auf der Bühne, weil mit ihm kann man nämlich richtig Party machen auf der Bühne. Saskia, danke für die Gespräche. Ernst, danke, dass du mir das Produzentsein nicht schmackhaft gemacht hast, ich bleib beim Singen. Er kann nämlich ganz schön streng sein, hat man irrsinnig viel gelernt dadurch. Hans, danke dafür, dass ich flexibel geworden bin. Hab ich jetzt wen vergessen? Und das waren meine letzten Worte. Danke fürs Kommen. Ich sauf mir jetzt einen an.